Hallo und willkommen in meiner Küche. In diesem Video zeige ich ein Gericht der mediterranen Küche. Es gibt Kabeljau unter einer Olivenbrotkruste auf Ratatouille mit einem Erbsenpüree. Im Topf befindet sich bereits das Ratatouille, das ich aufgetaut habe. Wie man diesen Gemüseeintopf bestehend aus Auberginen, Zucchini, Paprika, Zwiebeln, Tomaten und Kräutern der Provence macht, zeige ich in diesem Video. Dies ist ein Stück Kabeljau. Er wird vor der weiteren Verarbeitung zunächst einmal gesalzen. Die tiefgefrorenen Erbsen werden jetzt sehr fein püriert. Dazu müssen sie noch tiefgefroren sein, werden in einen Standmixer gegeben und zunächst einmal angemixt. Dann kann man etwas Wasser dazugeben und die Erbsen weiter zerkleinern. Je nach Kraft des Mixers kann das eine Weile dauern. Die Garzeit des Erbsenpürees beträgt ca. 10 bis 15 Minuten. Sie werden gesalzen und es wird etwas Butter hinzugefügt, dann können sie sanft garen. Das Schöne ist, dass sie bei dieser Vorgehensweise ihre intensive grüne Farbe behalten. Für die Olivenbrotkruste werden zunächst die Oliven zerkleinert. Ich habe hier Oliven in Öl mit Kern. Der Kern lässt sich leichter entfernen, wenn man die Oliven zunächst mit dem Messerrücken platt drückt und sie dann erst einschneidet. Der Kern lässt sich jetzt ganz leicht herauslösen. Anschließend werden die Oliven klein geschnitten. Als nächstes wird eine Zwiebel in feine Würfel zerteilt. Zu guter Letzt habe ich hier 2 Teelöffel Kapern in Salz, die ebenfalls fein gehackt werden. Dies hier sind getrocknete Weißbrotwürfel. Sie werden im Blitzhacker zu Paniermehl verarbeitet. 20 Gramm davon werden in eine Schüssel gegeben. Zum Paniermehl kommen nun die klein geschnittenen Oliven, die Zwiebeln und die Kapern. Einige Zesten einer Bio-Zitrone runden den Geschmack ab. Aufgrund der Verwendung der in Salz eingelegten Kapern braucht nicht gesalzen zu werden. Alle Zutaten werden ein wenig vermischt, wobei sie natürlich noch keine Bindung erhalten. Die erhält man erst, wenn man ein Stück kalte Butter dazu gibt, knappe 20 Gramm, und diese einarbeitet, bis man eine Paste erhält. Zum Schluss kommt noch ein Esslöffel gehackte Petersilie dazu, die ebenfalls untergemengt wird. Wenn euch das Video gefällt, abonniert doch bitte meinen Kanal, und wenn ihr mir einen Daumen nach oben gebt, findet ihr das Video später viel einfacher wieder. Danke! Der Fisch hat durch das Bestreuen mit dem Salz einiges an Wasser gezogen und kann nochmals trocken getupft werden. Zum Entfernen der Fischhaut wird ein kleiner Einschnitt gemacht und man fährt mit dem Messer zwischen Fleisch und Haut hindurch. Sobald man ein Stück Haut greifen kann, nimmt man es und bewegt es, wie gezeigt, hin und her nach rechts und links. Dadurch entsteht an der Klinge natürlich eine Bewegung, so dass sich die Haut leicht abtrennt. Das Messer braucht also nicht mehr bewegt zu werden. Das ist gut, denn das Fleisch neigt dazu, an der Klinge kleben zu bleiben. Der Fisch wird nochmal trocken getupft, das erleichtert das Anbraten. Außerdem wird schon mal der Grill des Backofens angestellt. In eine heiße Pfanne kommen ca. 4 Esslöffel neutrales Pflanzenöl und der Fisch wird dazugegeben, die Hautseite nach unten. Auf der Oberseite wird die Paste verteilt. Kabeljau zerfällt sehr leicht und deswegen ist es immer ratsam, Einwenden zu vermeiden. Deswegen kommt er jetzt einfach unter den Grill des Backofens und das Problem ist gelöst. Durch das Anbraten ist der Fisch ja schon von unten gar, also bleibt er nun unter dem Grill, bis er ebenfalls von der Oberseite durchgegart und vor allem die Brotkruste schön knusprig ist. Bei mir hat das ungefähr 8 Minuten gedauert, das hängt aber von der Stärke des Backofengrills ab und muss überwacht werden. Bis der Fisch gar ist, können die Beilagen, also das Ratatouille und eventuell die Erbsen, erhitzt sowie die Teller vorgewärmt werden.
Das Ratatouille habe ich, als ich das Essen zum ersten Mal gekocht habe, in die Mitte des Tellers gegeben. Der Fisch ist mittlerweile fleißig am Brutzeln. Er wird auf das Ratatouille gesetzt. Wenn ein Stückchen Fisch herausbricht, ist das zwar ärgerlich und nicht sehr fotogen, aber so ist das nun mal im Leben. Das Erbsenpüree wurde anschließend dekorativ um den Fisch herum auf den Teller gegeben. So ganz zufrieden war ich damit aber nicht, denn es war ungeschickt und das sieht man. Also habe ich das Essen nochmal gekocht und diesmal etwas variiert. Diesmal habe ich das etwas geschmeidigere Erbsenpüree durch die Zugabe von mehr Wasser als erstes auf den Teller gegeben und mit Hilfe einer Soßenkelle wie gezeigt verteilt. Im Anschluss daran kommt nun das Ratatouille wieder in die Mitte des Tellers und auch diesmal wieder der überbackene Fisch obenauf. Man sollte wirklich, wirklich vorsichtig vorgehen, dann kann es gut gehen und sieht ganz einfach aus. Fisch und Ratatouille passen sehr gut zusammen. Die Kruste ist sehr knusprig und steckt voller Aromen, bedingt durch den Geschmack der Oliven, die Würze der Kapern, die Schärfe der Zwiebeln und das Aroma der Zitronenzesten. Ich hoffe wirklich, ihr probiert dieses Essen einmal aus und empfehlt meinen Kanal euren Freunden. Hier ist noch die Zutatenliste. Kabeljau auf Ratatouille für 2 Personen. Ca. 400 Gramm Kabeljau entgrätet. Salz, ca. 300 Gramm Ratatouille, 100 bis 120 Gramm tiefgefrorene Erbsen, 20 Gramm Butter, Wasser, 8 Oliven mit Kern, eine kleine Zwiebel, 2 Teelöffel Kapern in Salz, nicht Essig, 20 Gramm Semmelbrösel, Zitronenschalenabrieb, ein Viertel der Oberfläche, 20 Gramm kalte Butter, 1 Teelöffel gehackte Petersilie. Zur Dekoration kann auch noch etwas frisch gehackte Petersilie nach dem Backen auf die Brotkruste gestreut werden. Viel Vergnügen beim Nachkochen und Genießen und wie immer guten Appetit!